Hallo Tortuga-Fans, ich wünsche euch einen schönen dritten Advent. Ich hoffe, ihr habt alle fleißig mitgemacht bei unserem Gewinnspiel und würde sagen, ich komme direkt zur Auflösung. Und zwar war dieses Mal der Satz gesucht, die Sonne hoch am Himmel steht und der ist aus unserem Song, die Lila Palme. Zu gewinnen gab es diesmal dieses sehr geile Tortuga-Puzzle mit einem kleinen schwarzen Santa als Gimmick. Der Gewinner, dem ich hiermit recht herzlich gratuliere, wird einmal oben oder unten im Video eingeblendet. Abschließend bleibt eigentlich nur noch zu sagen, Tortuga ist vertreten auf Facebook, YouTube, Instagram, Twitter. Schaut vorbei, guckt es euch an, hörtet euch an, lasst ein Abo da, lasst Likes da. In diesem Sinne, macht's gut.